Steam hat Geheimnisse vor dir. Endzeitrollenspiele, millionenschwere Popstar-Simulationen und Indie-Perlen im Stil von Papers, Please. Japan versteckt eine Menge Top-Titel vor dir. Ich zeig dir die versteckten Hits und erkläre am Ende, wie du sie dennoch kaufen kannst. Den Beginn macht direkt eine Milliarden-Franchise, von der du wahrscheinlich noch nie was gehört hast. Idolmaster. Die umspannt in Japan alles von Konsolen und Smartphone-Spielen über Anime und Filme bis hin zu Arcade-Automaten. Seit 2021 gibt es Idolmaster Starlit Season auf Steam, wo es über 4000 Reviews bekam, von denen 93% positiv sind. Wie sieht der Ruhm außerhalb Japans aus? In dem Spiel wirst du zum Produzenten einer japanischen Idol-Gruppe. Die kannst du am ehesten mit Popstars vergleichen, mit ein paar Unterschieden. Idols fangen sehr früh an, meist bereits im Mittelschulalter. Zudem gibt es oft harte Regeln für sie. Etwa dürfen sie meist nicht daten, da es ihrer Popularität schaden könnte. Und sobald sie 25 werden, gelten sie als zu alt für die Industrie und wechseln ihre Karriere. Nicht selten machen sie dann etwa als Synchronsprecher weiter. Ziel im Spiel ist es, eine derartige Gruppe berühmt zu machen. Dafür legst du die Gruppenmitglieder fest, stellst einen Trainingsplan zusammen und lässt sie schließlich bei großen Events auftreten. Das Gameplay wechselt dabei zwischen Rhythmus-Minispielen beim Training der Werte und den eigentlichen Aufführungen sowie Kommunikationsabschnitten, in denen du dich mit den Idols unterhältst und so Skillpunkte bekommst, mit denen du ihre Fähigkeiten verbesserst. Ciel no Search und Art no Search sind echte Geheimtipps von mir. Falls dir die Art Nellico Spiele auf der PS2 und PS3 etwas sagen, das sind deren Prequels. Auf Steam bekommst du beide nur auf Japanisch in Japan. Und das, obwohl zumindest letzteres auf Konsolen auch in Europa erschien. Ciel no Search ist eine Art Tamagotchi, in dem du mit Ion redest, einem mysteriösen Mädchen, das ihre Erinnerung verloren hat. Klingt nach Dating-Sim, aber in Wirklichkeit steckt da eine verdammt spannende Endzeitgeschichte drin, die sich um eine Welt dreht, deren Sonne stirbt. In der kämpfen zwei Fraktionen darum, ihre Vision der Rettung umzusetzen. Flucht vom Planeten oder der Versuch, die Sonne zu retten. Beides gleichzeitig geht aber nicht. Art no Search ist dessen Nachfolger und ein volles JRPG mit einem sehr coolen Kampfsystem. In dem prügelst du nämlich semi-rundenbasiert auf die Gegner ein, während der Sänger der Gruppe einen mächtigen Liedzauber vorbereitet, der sämtliche Gegner vom Feld fegt. Und der Soundtrack beider Spiele ist einfach nur göttlich. Winning Post erscheint in seiner neuesten Version jedes Jahr neu auf Steam und lässt sich japanische Pferderennen begonnen im Jahr 1968 bis hin zu 2027 erleben, inklusive berühmter Events und Pferde aus der Szene. Und Realismus wird hier groß geschrieben. Das Spiel liefert dir eine ganze Enzyklopädie mit Erklärungen der Fachbegriffe mit und alle Pferde haben ihren Vorbildern entsprechende Werte, Eltern und Blutlinien. Ein wahrer Traum für Enthusiasten. In der Kampagne selbst betreibst du einen eigenen Rennstall, kaufst Pferde, züchtest neue und trainierst sie, um sie schließlich im Wettrennen gegen andere antreten zu lassen. Und natürlich kannst du auf die Rennen wetten, um Geld zu machen. Und ja, selbst die Wettscheine sind realistisch. Die Rennen selbst sind auch komplett gerendert und du kannst direkt mitfiebern und hinterher deinen Wettschein frustriert zerknüllen und wegwerfen. Zumindest, wenn du wie ich absolut keine Ahnung von der Materie hast und deswegen einfach nur wild rumgeklickt hast. Und jetzt ein echter Geheimtipp unter den Geheimtipps. Kiteletsu Sodan Dairu kannst du im Gegensatz zu den bisherigen Spielen ohne Probleme runterladen und das sogar kostenlos. Es bleibt aber die sprachliche Hürde. Das Spiel gibt es ausschließlich auf Japanisch. Um das Problem zu beheben, kannst du dich auf meinem Kanal umsehen. Denn da erkläre ich genau, wie du die Sprache gar mit solchen Spielen direkt lernen kannst. Zudem habe ich auch ein Buch und Udemy-Kurs erstellt, die dabei helfen. Es vermischt das Gameplay von Papers, Please mit den urbanen Legenden Japans. Hier arbeitest du in einem Callcenter und musst herausfinden, ob die Anrufer einer mythischen Kreatur begegnet sind und wenn ja, welcher, oder einfach nur einem Hochstapler aufgelaufen sind. Dafür stellst du Fragen zu dem Erlebnis und der Kreatur und schlägst diese Infos in einer Enzyklopädie nach. Besonders cool, wenn du das Spiel einmal durch hast, kannst du den Hard Mode aktivieren und dabei selbst Ziel der Monster werden. Dann hast du hier besser gut eingeprägt, was du gegen sie unternehmen kannst. Die Monetarisierung ist auch sehr seicht.
Es gibt nur einen einzigen günstigen DLC für etwa 3 Euro, der sicherstellt, dass du in jeder Runde neuen Kreaturen begegnest. Entsprechend hilft er dabei, das True Ending schneller zu erreichen. Ein kleiner Bonus noch, es geht auch andersrum. Es gibt japanische Spiele auf Steam, die du zwar in Deutschland kaufen kannst, aber ausgerechnet in Japan nicht. Etwa die Digimon-Spiele, die vor Time Stranger erschienen. Und auch Dragon Ball Fighters, Kakarot und Xenoverse zählten lange dazu. Mittlerweile sind die aber auch im japanischen Steam. Besonders komisch, die DLCs all dieser Spiele unterlagen nie einer Regionsbeschränkung. Das soll einer kapieren. Der Kauf dieser Exklusivspiele kann jedoch aufwendiger werden, aber er ist möglich. Das Problem, einfach nur einen VPN zu nutzen, reicht nicht mehr. Du musst deinen Steam Store auf Japan umstellen und dafür brauchst du eine japanische Zahlungsmethode. Aber das Gute, du brauchst dafür keine Kreditkarte und musst nicht in Japan leben. Du kannst sie während einer Reise kaufen. Dafür wirfst du sie, während du in Japan bist, in deinen Steam-Einkaufswagen, bestätigst, dass du den japanischen Steam Store nutzen willst und wählst bei der Bezahlung als Methode Konbini aus. Danach musst du nur noch in einen Laden wie etwa einen Lawson in Japan gehen und bezahlen. Aber Achtung! Der Wechsel bindet dich dann 3 Monate lang an diesen Store. Erst danach kannst du wieder zurückwechseln. Und das waren nur die geheimen Hits auf Steam. In Japan gibt es auch eine Reihe von Sammelkartenspielen, die wie Yu-Gi-Oh! In echt funktionieren. In denen scannst du die Karten ein, siehst dann im Spiel, wie die Kämpfe ablaufen und kannst sie sogar noch beeinflussen. Wenn dich das interessiert, klick auf das Video, was ich jetzt hier einblende. Und hier sage ich damit wie immer, ciao und bis zum nächsten Mal.